Wunderschönen guten Morgen und ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Wir sind heute an einem ganz speziellen Ort und zwar sind wir an der Swiss Influencer Awards. Let's go! Jo, schon mal vorab. Das Video ist nicht ganz so lang geworden, wie ich eigentlich zuerst geplant habe. Es könnte jetzt natürlich am guten Alkohol gelegen sein, denke ich aber eher weniger. Oder vielleicht ist es auch einfach daran gelegen, dass dort die Szene war, oder? Also Adi, eine ganz wichtige Frage: Ist das Szene? Da ist die Szene. Perfekt, danke. Hey yo, Maelo, die wichtigste Frage von oben: Ist das Szene? Ich bin noch nie in einer Szene gewesen. Alter, dann komm mal ins Baselland runter. Ja, Fress. Auf Madeira. Ja, das ist schön. Und jetzt eine ganz wichtige Frage an dich: Ist das Szene? Baselland ist Szene, oder? Bist du geflasht? Okay, voll, danke. Tschüss! Ist das Szene? Was bin ich? Ist das Szene? Ob das Szene ist? Szene? Ja, du. Ja, sicher! Ja. Die beste Szene. Basel nicht besser. Was? Ist Basel nicht besser? Basel? Oh, Basel ist super. Ich liebe den Dialekt von Basel. Oha! Ich kann ein bisschen Baseldeutsch reden, aber nur ein bisschen. Ich hatte mal eine Kollegin, die Gelterkind, habe ich gelernt, Baseldeutsch reden. Sie ist einfach King. Danke vielmals. Vielleicht bin ich aber auch einfach mit TikToks machen beschäftigt gewesen. Hey, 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 eine Frage. Hey, bist du nicht die von TikTok? Bist du nicht der von TikTok? Nein. Hey, Chris, ist das Szene? Hä? Ist das Szene? Fette Szene. Hey, bist du nicht der von TikTok? Jo, ich habe jetzt die wichtigste Frage und zwar: Ist Geld die Szene? 44, 60, du weißt es! Ja! Oder es liegt daran, dass ich schnell haben müssen heimgehen, weil ich am Adi seinen Award geklaut habe. Einfach Adi geklaut. Auf jeden Fall tut es mir wirklich leid, dass es so kurz geworden ist. Ich hoffe aber, ich komme beim nächsten Mal wieder vorbei. Ich probiere das Video vielleicht ein bisschen länger zu machen. Ich probiere es. Zum das nicht verpassen, abonniert unbedingt den Kanal und dann wünsche ich euch noch einen wunderschönen Tag. Bis zum nächsten Mal und ciao. Ach so, und der Adi hat noch etwas sagen. Ganz wichtig, folgt dem Timmy Time auf TikTok. Das ist das Wichtige vom Tag.